Was ist das denn, eine Minischlange? Oh Gott. Oh, fuck. Ah. Lassen wir hier weg. Bloß die Frage, geht es rechts oder links weiter? Also hier geht es scheinbar nicht weiter, weil da ist nichts. Oh fuck, da hinten ist ein riesiger Tintenfisch. Tintenfisch. Naja, wenigstens einen Haufen von dem Zeug. Irgendwie, wir haben jetzt eigentlich so schnell wieder 200 von den Dinger gefunden. Ich finde, es stört immer noch den Spielfluss. Ich meine, es ist kein fucking Arcade-Game. Es ist ein Rollenspiel. Dass du mal was sammelst, finde ich in Ordnung. Dass du Pflanzen sammelst, ist auch in Ordnung. Aber dass du halt ständig irgendwelche leuchtenden Mana-Kugeln hast, die rumfliegen, ist doch... Ja, wie gesagt, das kommt halt einem vor. Wie wenn du irgendein Arcade-Game spielen würdest. Wo du halt rumfliegst und Punkte einsammelst. Bleib mal so, Schlange. Oh, was war denn das jetzt? Ah, die Sau hat's doch mal ausgelöst. Ich kann doch nichts mehr machen. Ah, jetzt. Passt. Yes, yes, I know. I'm incredible. Ach, die Magie. Es wird schwer, sich dann daran zu gewöhnen, mit Tales of Arise an eine neue Gruppe. Wobei das aber halt wieder komplett von... Ah! Was ist jetzt los? Alter! Warte, wir haben nur noch eins. Wow, wie das mir halt alles abgezogen hat. Ja genau, haben wir rein hier. Ja, ich muss mein Kampfstil ändern. Ja, egal. Ich bin nicht gegen gegen Flügelviecher ausgerüstet. Oh. Oh. Oh, fuck. Wir gehen doch schon die Truhe vor dem Riesentintenfisch klauen und dann... Umarmt er sich selber? Kann man machen, ne, wenn man so groß ist. Expressanhänger. Nein. Irgendwann werde ich 100% merken, Alter, wie schlecht ich, wie viel zu schwach ich eigentlich bin. Ich hätte mal einkaufen sollen, fällt mir gerade eine. Objekte. Verbrauchsgüter. Trank des Lebens 7. Ja, das könnte knapp werden, wenn der Gegner wieder so stark ist. Oder meine... Ich sollte mehr Zeug einsetzen. Ah, natürlich dreht es sich dann genau um. Mein Problem ist, ich habe schon gar keinen Bock mehr, Gegner normal zu bekämpfen. Ich will in den Rücken laufen.
Wow. Not even worth my time. Ich wollte es gerade sagen, ich habe nicht mal mein Ding aufladen müssen. Meinen Spezialangriff da machen können. Oh, müssen das die anderen dabei sein? Flügel und normaler Angriff. Apot, Krusten, Biest. Unten ist gepanzert. Nur mal Amorph weg. Flügel. Ich habe nur einen Flügel. Reißender Donner. Flügel. Überschallstoß. Alter! Komm mal her da. Es nervt, wenn die nur abwehren Stop können. fooling around. But I'm serious about my fooling around. Ach ja. This rocky shore just keeps going. Just don't step on any sea slugs, okay? Why not? What's the big deal? It's just that it isn't pretty. Their insides squish everywhere. Yikes. That sounds pretty traumatizing. Then again, if you pickle their innards, it makes for a great snack. You eat them? Oh, don't be a baby. You've had worse. Forget the sea slugs. Try not to step on the coral. Good point. Coral is alive and needs our protection. Or maybe it's because some of it can be sold for jewelry. I didn't mean either of those reasons. Although Manon appears similar to Maclear Beach, it was formed by a completely different process. Now that you mention it, this area is covered by rocks. Maclear is just your average seashore. But Manon here was made by the slow corrosion of seaside caves. They were worn away by the waves? That too. But mainly, it was the handiwork of a rock-eating species of coral, known as ravening table coral. Stay in contact long enough, and they'll melt your flesh right off. Ah, so that's why it tingles every time I touch the coral. Why didn't you warn us earlier? Alter, der ist manchmal so drauf. Vor allem, weil ich mir laufe jetzt hier seit Ewigkeiten durch die Gegend und jetzt erzählt er. Alter. Ah, setzt doch gegen sowas. Ich hab das immer noch nie ausgeschaltet. Aber eigentlich kann es mir auch egal sein. Easy peasy. Ey, das haut schon echt hart rein, wenn du die so erwischt. Dass du mich schon immer auf einen Kilometer Entfernung sehen musst, du Drecksviech. We will need to be extremely rare.
Wow. Come on, Das really? ist schon krass. Hä, warum sind das da andere Viecher? Geht's dahinter zum Tempel? Fuck, wie weit ist denn das zu dem dämlichen Dreckstempel? Are we ready for this? Ach komm, ey, oder? Ja, du kannst den Kombusch raushauen, das ist ja mal... Und trotzdem weiß ich nicht, wie ich das genau 100% mache. Aber ich meine, klar, schon mit den richtigen Angriffen, aber keine Ahnung. Ich meine, man muss ja scheinbar aber auch richtig kombinieren irgendwie. We will need to be extremely wary. Ja, das sind mystische Adelseinheitskrieger. Und 0 nach 15 Gegner. Alter. That's the end for you. What an easy victory. I am invincible. Elementarjäger. Laffy said, have you been taking care of that rhino stag roast like a good boy? Of course. I make sure to feed it every night before I go to sleep, since it's nocturnal. How long are you going to keep on calling it a rhino stag roast? I don't know. It's a new kind of beetle, so it's gonna be hard to tell if it's really a rhino or a stag. You're asking a lot of questions. Bienfu, do you like bugs? Duh! I love rhinoceros and stag beetles both! What guy doesn't find them fascinating? Right? So which kind of beetle do you think it is? Rhino or stag? Oh, that's a tough question. But guess what? Miss Mogulu taught me a surefire way to tell. I didn't know there was a way to tell. Yeah, but if I do it, you gotta name it after me, alright? Come on! What guy doesn't wish he had a cool bug named after himself, right? And besides, Miss Mogulu told me that this technique is so good that it's only fair to have a bug named after you in return. So what do you say, man to man? Come on, let's live the dream! Oh, all right. How can I say no to that? Besides, we all did work together to capture it anyway. Yay! Thanks, Laffy Set. All right, show me the bug, and I'll tell you what it is. Miss Mogulu says you need to open up its outer wings and get a good whiff of the thin underwings. I'm pretty sure I remember rhinoceros and stag beetles smelling really nasty under their wings. Is it really that bad? Why not find out for yourself? No thanks. I think I'll pass. Maybe you shouldn't do this after all, Bienfu. You probably just want to hog the name all to yourself. Well, too bad! A real man never goes back on his word. If it packs a mean punch, then it's a rhinoceros beetle. And if it smells really zesty, then it's a stag beetle. I don't know about this. Just let him do it, Laffy. He's already volunteered. I can do this? Just you watch! This smell is the most bad thing that ever bad it! Whoa! He fainted with his eyes still open! Hey! Wake up! Wake up, Bienfu! Miss Mogulu, as soon as I smelled it, my nose literally exploded. He looks like he's having a bad dream. Und was ist es jetzt?
little eyes, a kiddo who's spying at my bewitching waist. Oh, sorry. I just couldn't help it. What are those books anyway? Oh, that's a great question. Since you asked, I'll reveal the secrets of my tomes just for you. On the right, I've got my household ledger in the back, and my magic encyclopedia in the front. That one I mostly use for oil blotting paper. What's oil blotting paper? It's a girl thing. The two on the left are my heavy book, which I use for flower pressings, and then my super pop-up book. A super pop-up book? When you open it, it pops out with the force of a raging river! When an enemy has me cornered, I can just open it up facing a nearby wall and pop! Instant getaway! The only downside is that it's a real pain to try to get closed again, so I haven't used it in years. What about the book right in front? That's actually layer cake. Whoa, really? Seared into its batter are precious bits of knowledge. Eating it is just as good for your brain as it is for your stomach. Wow! I had no idea that was possible. He's taking this so seriously, I almost feel bad. All of your books are so interesting, Magilu. That's really cool. There's no end to your curiosity, is there? What do you say? Want to take a closer look? Boy, would I. If you really do, then say, Magilu, I want to get to know you better. Magilu, I want to get to know you better. All right, I accept. I'll reveal to you my most private secrets. Wow, so that's what's on the other side of these books. I wouldn't have ever guessed that. What the? What are you doing with Laphicet? He said he wanted to see, so I'm showing him. You have no right to stand in the way of his desires. It's my job to protect him as his vessel, especially from someone so wicked as yourself. Also, what you're doing runs contrary to public decency. Witches aren't supposed to be decent. These bindings with the locks on them. This style used to be really popular during the Meliodas dynasty. Now that I know you're such a bad influence for him, I'll be keeping a closer eye on you. If you can't learn to take it easy, nobody's ever gonna want to marry you, you know. Like you're a shining example of marriage material yourself. Hey, Magilu, could you turn them over one more time? I want to see how the book's attached to your belt. Yeah, sure. What the hell? Warte, nochmal? Hey, Magilu, I was wondering about that book you have on your waist. The one you called your heavy book, for flower pressings. Your curiosity truly knows no bounds, does it, kiddo? Okay, nobody else knows this, but since you're so interested, I'd hate to leave you hanging. My heavy book, the one I use for flower pressings, is none other than a collection of Bienfu's poetry. Bienfu likes to write poems? Yep. You'd never guess it, but he's actually just about the best Moloch poet around. Some people even call him the Great Norman Poet. Here, I'll read you my favorite one. If there is something unimportant happening to the east, I'm made to go there and back. If there is something unimportant happening to the west, I'm made to go there and back. I can never rest nor be at peace. Every day my life is a living hell. That's heavy stuff. Isn't it? That's what makes it so good for pressing flowers. It's so wonderfully, oppressively heavy. Magilu, your face has gone all sinister looking. What the hell? Was zur Hölle haben wir da gerade gesehen? Oder gehört? Oder beides? What? Alter! Das war strange. Bleib so, bleib so, bleib so, bleib so, danke. Ah ja gut, wir kriegen die Kombozahl jetzt nicht so schnell hoch, ne? Das sind 7 Momente. Ah! So, jetzt sind viele auf den Haufen, jetzt hauen wir sie natürlich weg, die Sau. Bam!
We're finished here. Let's go. Das ist auf jeden Fall das, was am meisten abzieht. Die Kombozahl hochtreiben macht mehr Schaden. Was jetzt kein Geheimnis war, aber ich wollte es einfach nur mal... War das Goldklumpen? Shit, ich hab's nicht gesehen. Ich sollte nicht die Sachen so schnell wegdrücken, weil meistens so Bullshit drin ist. Are we ready for this? Oh, das war's We're schon. finished here. Ah, warum hat er mich jetzt gesehen? Und warum... Ja, egal. Es ist mir aber echt schwer, Levels hochzukommen, kann das sein? 26 und die anderen sind halt 25. Oder was heißt schwer? Dauert halt. Bleib so, bleib so, bleib so, bleib so, bleib so, bleib so. Danke. We will need to be extremely wary. Sorry to cut you down. Okay. Ja, jetzt haben wir bald den Weg. Ich hoffe, das ist dann drin. Boah, Alter. Oh. Not bad. You too. Expedition ist zurück. Dreimal Sieg. Piratenflagge, Sirenencrew, Schneckenmotto. Da fehlt noch ein Haufen. Hä? Ja, geh weg, du. Schlange, du. Oh, what the hell? Wie weit geht denn das noch? Machen wir die Schlange weg. Zack. Wobei ich ja finde, dass diese Attacke noch irgendwie wenig abzieht. Oh. Did you see my complete and utter victory? Did you? Passt. Ach komm, wir lassen die Viecher mal in Ruhe. Ja, das Ding hätten wir mitnehmen können. Ich weiß nicht, ob man die aktivieren muss oder ob die automatisch aktiviert werden, wenn man in das Gebiet kommt. Verfolgt mich das Ding immer noch? Ah! Was soll denn der Scheiß jetzt? Jetzt gib mir endlich den Weg zu dem dämlichen Tempel. Wie weit ist denn der weg? Hä? Ich geh nochmal weiter. Are we ready for this? Bam. I'll cut down anyone in my way. Ja, machen wir. Bester Plan. Da lang.
Ja, dann To machen be wir. extremely wary. Ah, fuck. Ey, das hilft mir ja trotzdem an der Stelle. Ja, mein Ding ist ja weg. Naja, manchmal sind die Kämpfe schon echt ätzend, ey. Ich glaube, ich muss die Taktik mal umstellen. Gegner in Nähe, Verbündete in Gefahr retten. Wechsel ständig dein Ziel und richte Chaos an, den von den weitest entfernten Gegner angreifen. Eigener Urteil, zuerst nähere Gegner angreifen, greife Gegner mit den wenigsten KP an. Ah, okay, das wäre ein Ideal. Nahkampf, aggressiv, nicht verwendbar, selbst entscheiden. Ach komm, ihr dürft machen, was ihr wollt. Genau. Seelenbrecher selbst entscheiden, Nahkampf. Abstand halten, ausgeglichen, Abstand halten. Greift Gegner mit den meisten Seelen an? Auf hintere Gegner von weitest entfernt angreifen. Möglichst viele Gegner, zuerst Gegner mit höheren Level angreifen. Keine Ahnung, ich habe jetzt gehofft, ich kann da welche machen, die wo dann immer auf den Charakter, auf den Gegner schlagen, wo der Charakter anvisiert hat. Ja, aber das geht scheinbar nicht. Ich meine, warum auch 1 oder 2 Sätze mehr reinschreiben? Wow, das war knapp. Jetzt lass mich ja nicht so den blöden Tempel machen. Wassernormen, Luffy-Set. Anzug. Warte mal, was? Warte. Der hat ein ganzes Set bekommen. What the fuck? Was ist jetzt passiert? Oh, leck, ey. Was zur Hölle macht das Spiel? Are we ready for this? Boah, was passiert hier gerade? You really do have a peculiar air about you. Yeah, I don't think you're one to talk. Aber Alter, manchmal sind die Kämpfe schon so flatsch einfach rum und dann wieder nicht. Ihr wollt mich doch verarschen, jetzt ist das noch mein Gebiet.
Ah, da hinten ist er. Kann es nicht sein, dass diese Mutter mit dem Kind einfach unterwegs verreckt ist? Weil ich meine, hier sind so viele Gegner, du weißt ja gar nicht, wo du anfangen sollst. Ich habe keinen Bock mehr, wir gehen jetzt einfach durch. Scheiße. Ah, ich wusste, der greift mich jetzt an. Sehr gut. Ah. Man hat keinen Bock mehr und dann stehen die genau so, dass du nicht vorbeikommst.